1993 ging Lando zwar als Winterfavorit ins deutsche Derby, doch in seiner dreijährigen Kampagne konnte er bis zum Derby nicht mal eine einzige Platzierung erreichen. Gegen den mittlerweile legendären Monsoon und den favorisierten Röttgener Sternkönig ging Lando deshalb bloß als Außenseiter ins Rennen. Doch vom letzten Platz kommend setzte Andrzej Tulicki den Hengst auf den Punkt ein und besiegte Monsoon in einem packenden Finish. Und der Start zum 124. Deutschen Derby ist erfolgt. Ein glatter Start, ein fairer Start mit Francescoli an der Innenseite. Innen daneben galoppierte Redenham, Comtourist in vorderer Linie. Aber die Spitze übernimmt Dark Canyon. Dark Canyon hat das Kommando übernommen. Dicht auf ist Comtour gemeinsam mit Arcona. Dann folgt Redenham, dahinter Francescoli mit Sternkönig. Dann Magical River an der Außenseite. Folgt Conception, Paetro ganz an der Innenseite. Am Schluss des Feldes galoppierte Lando. So geht es in den Wandsbecker Bogen hinein. Zügiges Tempo, vorgelegt von Dark Canyon. In zweiter Position, da galoppiert Comtour. Dahinter ist Redenham. Außen daneben Sternkönig. Dann folgt Arcona. Sechster ist jetzt Monsoon. Francescoli an der Innenseite ist siebentes Pferd vor Magical River. Dann kommt Lambada. Dann kommt Tagus. An der Außenseite Paetro. Dahinter Conception. Lando ist am Ende des Feldes hinter El Arcata. Die Teilnehmer sind bereits Mitte gegenüber. Momentan schwer einzusehen, aber Dark Canyon an der Spitze und Comtour mit einer halben Länge Abstand in zweiter Position. Drittes Pferd ist Sternkönig, vierter dann an der Innenseite galoppierend Redenham. Arcona ist außen fünfter, dicht dabei ist Monsoon. Dann folgt Magical River, dann kommen Paetro, dann kommt Conception. Am Schluss des Feldes weiterhin Lando hinter El Arcata und hinter Scottish Peak. Die Pferde sind bereits im Horner Bogen. Jetzt noch 800 Meter und dann wissen wir, was los ist, was gebacken ist. Vorne weiterhin, jetzt an der Spitze Comtour. Comtour geht früh nach vorne und früh dabei ist auch Sternkönig. Innen kommt jetzt Monsoon in dritte Position. Arcona ist außen daneben. Dahinter folgt Paetro gemeinsam mit Conception. Die Pferde sind im Einlauf. Und wer greift? Comtour ist vorne. Comtour vor Monsoon an der Innenseite. Dahinter Sternkönig. Comtour mit Monsoon an der Innenseite. Monsoon. Und außen kommt Lando. Lando an der Außenseite kommt. Aber Monsoon vorne. Monsoon ist vorne vor Comtour. Und außen kommt Lando. Monsoon und Lando. Lando an der Außenseite. Lando kommt. Lando, Monsoon. Monsoon, Lando. Lando, Lando, Lando. Lando gewinnt. Lando gewinnt. Milanchet Tilitzki vor Monsoon. Dritter wird Sternkönig, vierter Comtour, dahinter Conception an der Innenseite, dann kamen Coronado, alter Adel. Nach seinem Derby-Sieg konnte Lando noch 6 weitere Gruppe 1 Rennen gewinnen, darunter 2-mal den großen Preis von Baden und als bislang einziges deutsches Pferd 1995 den Japan Cup. Landos Deckhengst-Karriere verlief ebenfalls erfolgreich. Er ist unter anderem Vater der Gruppe 1-Sieger Paolini und Scarlett.